Ja, mal das Handy schauen, ob sie etwas tut. Ist ja die Stirn nicht die Hand. Mal schauen, sie will. Ja, weil sie auf den Schwanz einstellt, deswegen schreit sie. Ja, du, schaust du noch? Weißt sie? Die Kamera hat sie umgeknabbert. Was denkst du jetzt? Jetzt lass mich nicht schauen. Ja, warte. Panache nimmt sie sich. Jetzt schau. Schon? Ja. Der andere geht schon alleine, hast du gesehen?